Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Grüne Gaming Let's Play Together Minecraft Skyblock mit dem Thiago da. Hallo zusammen. Oder Thiago hier. Wir, ja, von Opal LP. Und wir spielen hier jetzt Skyblock. Das Einzige, was wir haben, ist die Kiste mit dem Lava-Eimer und Eis. Wo jetzt weg ist. Verdammt, es ist jetzt weg. Nein, es ist noch da. Ah, du hast weggenommen. Und ein Baum und dann jetzt noch andere Inseln. Und die. Wir sollten am besten sterben, weil, wenn wir sterben, kommen wir irgendwo in der Luft wieder raus und gehen auch und sterben. Und dann zusätzlich, die Insel ist recht klein und kostbar. Also ja. Eigentlich. Ja, in dem Fall sollten wir auch immer aufpassen und wir werden uns wahrscheinlich auch ab und zu teleportieren, falls jemand stirbt. Ja, sonst geht's ja. Ja, darum nicht wundern. Wir würden ja nie cheaten oder so. Natürlich. Ja, nein, nie. Nein, eben, sag ich. Ich meine, das ist klar. Also, wie machen wir das am besten? Wir müssen natürlich irgendwie aus dem Lava und dem Eis Cobblestone Generator machen. Okay, also ich würde mal sagen, die Lava da hin, weil das wird zu nah am Baum. Ich hoffe mal, dass der Baum dann nicht abbrennt. Wo? Da so. Ja, genau. Und dann Wasser da. Aber geht. Glaube ich. Die Frage ist, ob da geht mit. Ja, sollte eigentlich schon gehen. Aber sonst hat es einfach gearscht. Also mach's einfach mal. Dort? Ja, ist jetzt spät. Ja, das ist ziemlich. Okay, Moment. Irgendwann sollte der Scheiß da. Ah, stimmt, wir können es ja kaputt machen. Ja. Okay, anscheinend ist das der falsche Block gewesen. Also. Nein, das ist. Nein, so ist es richtig. Wenn wir da offen lassen, wird ja der Cobblestone. Aha, ja klar, genau. Oh nein, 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 das ist ein schlimmer Fehler, so jetzt. Ja, sonst wird es ziemlich kaputt gehen. Okay, jetzt müssen wir aber den Baum fällen, oder? Dass wir an eine Axt kommen. Soll ich einfach abbauen, oder was? Nicht. Auf jeden Fall eine nicht. Plattform. So. Machen wir eine Plattform ja, ringsum? Plattform. Ja, vielleicht gescheiter, dass wir möglichst viel von den Dingen bekommen, von den Saplings. Also, ja, ganz wichtig da ist, dass man noch Gras hat. Also mach es noch weiter unten. Also es muss Gras haben, glaube ich, damit wir irgendwie so Zeug machen können. Ich weiss zwar nicht mehr richtig was. Fuck! Ich habe einen Erdblock verloren. Aber oh ja. Nein. Das ist schlimm. Aber ja, es ist anscheinend wichtig, dass wir jeden Block behalten. Eben. Vor allem Erdblöcke. Das ist das Wichtigste. Auch wenn wir es jetzt gerade da unten verteilen und so, wir könnten immer wieder Steine unten dran bauen. Ja, aber Erde kannst du ja nicht produzieren oder so. Ja, eben, das ist ja das Problem. Wir haben nur eine gewisse Anzahl an Erde. Ja. Okay, jetzt müssen wir nur den Baum abbauen. Ja. Und was auch noch ziemlich heikel ist, ist, wenn wir plötzlich merken, dass es keine Saplings gegeben hat. Ja. Dann haben wir so gut wie verloren. Ja, das stimmt. Aber wenn wir den Baum einfach abdingseln, sollte es ja theoretisch. Ja, es hätte ja theoretisch schon gegeben. Und eigentlich, wenn wir nur eins haben, dann langt es ja. Aber ja, es geht eh mehr. Muss eben nicht sein, wir haben das schon mal gespielt und dann ist es nicht sehr gut rausgekommen. Wie kommen wir da weiter raus? So? Okay, aber ja, jetzt gehen die Blätter schon weg, wenn man sieht. Jetzt hätten wir da vielleicht irgendwo, ich stehe irgendwo am Rand raus, damit nichts runtergeht. Ja, du stehst auf die Seite dort und ich auf die. Ich darf einfach nicht Shift loslassen, sonst haben wir das Holz nicht mehr. Eigentlich sollte man das wertvolle Zeug immer in die Kiste tun. Da hat es eine. Sobald wir etwas haben. Ah, dort ist einer voll. Ja, wir haben einen, okay. Das heisst, wir haben noch nicht verloren. Das heisst, wir haben noch nicht verloren, ja, der ist gut. Stimmt schon. Und man spielt da auch noch 1.2. Genau, da, ja, das ist eigentlich das erste Let's Play. Hey, Genau, das ist das erste Let's Play im 1, 2, 3, das ich mache. Darum sehen, glaub ich, die Saplings anders aus. Da. Schon. Bei mir nicht. Also bei mir sehen die irgendwie anders aus. Also so ein bisschen ganz heller. Keine Ein Ahnung. bisschen farbdumm. Ja, okay. Ja, egal. Wenn wir in dem Fall an Ja, noch das zweite, was machen wir mit dem? In die Workbench tun, solange wir nicht mehr Kiste, Platz ja. haben. Ja, in die Kiste. Jetzt haben wir ja Holz, oder? Ja. Also was. Ich mache sicher mal. Ein Workbench. Ja. Ein Workbench und mal vier Sticks. Also das Minimum. Ja, sicher. Den Rest habe ich zurück in die Kiste. Wo soll ich die bauen? Irgendwo da runter. Irgendwo, wo sie nicht stört. Genau da, schau, da irgendwo an der Ecke. Genau. Ja, okay. Ja, egal. Jetzt, ja, jetzt brauche ich noch Holz nochmal, um irgendetwas zu machen. Und nachher am besten ein Pickaxe, oder? Ja. Wir wollen ja Steine bekommen. Eben, eine brauchen wir. Also das Einzige, was es da gibt, ist Erde und ein Bedrock. Block, wo wir ja Stein. nicht können abbauen, logischerweise. Also ist es, ja, also können wir auch nur mit der Erde etwas anfangen. Und dort hinten hat es halt eben noch die Insel aus Sand. Ja. Dort hat es auch noch mehr Items in einer Kiste, die man von da aus nicht sieht. Und ich wollte gerade sagen, dass wir keine Ahnung haben, was dort drauf ist, aber ja. Also wir haben keine Ahnung, was dort drauf ist. Und der Kaktus ist gewachsen, wo wir nicht wissen, dass es dort einen hat. Ja, auf jeden Fall, die Kiste sieht man von da nicht. Es ist Genau. eine. Aber ist gut, wenn ich es mal wieder zerschlage, dann könnte ich mal einen Cobblestone-Block abbauen. Oh ja, sicher. Hoffentlich geht's Petri heil. Huh, okay, es funktioniert. Ich würde aber aufpassen, du musst dich nicht wundern, wenn du davon brennen anfängst. Ja, es hat ja Wasser nebendran. Das Problem ist, dass einfach jeder dritte Steinblock oder so ins Lava geht und dann nicht gerade kaputt geht. Oder vielleicht jeder vierte. Oh, irgendwie kommt da Wasser. Ja. Ah, verdammt, wo kommt Wasser? Da, und, aber das ist egal, das ist schlimm. Ich meine, wir gehen da ja nicht runter. Ja. Es sei denn, wir sind irgendwie so Künstler oder so. Hey, also, Also Unfähigkeit kannst du nicht mehr bezeichnen. Okay, die Plattform ist unten dran fertig. He. Was machen wir jetzt? Soll ich jetzt einfach mal abbauen, bis die Pickaxe kaputt ist, oder wie? Oder soll ich mir ein Steinding machen nachher? Ja, sowieso, wir sollten sparen. Ja. Ja. Und sobald wir genug Steine haben, würde ich mal vorschlagen, dass wir auf die Insel dort hinten gehen. Ja, stimmt. Also Werkzeug ist ja viel wertvoller. Also das Holz, Stein haben wir eh unendlich. Aber das Holz verschwenden wir, wenn wir einen Steinpickaxe machen. Aber die Holz langt eh nicht weit, dann machen wir das nächste nachher Stein. Okay, nein, zwar Holz haben wir auch unendlich. Also wir haben ja Saplings und einen Baum. Theoretisch. Und was wir noch nicht erwähnt haben, es hat irgendwie jetzt so zwei Arten von dem Spiel. Und ich glaube, man spielt da das zweite und das erste ist, glaub, viel besser gewesen. Weil dort haben wir, glaub, unendlich Wasser gehabt. Und da bin ich mir nicht so sicher. Aha, ja. Ist doch da, wo wir in der Kiste so viel anderes Zeug hatten, noch Melonen und mega viel. Ja, alles. Und da haben wir ja jetzt nur die zwei Sachen gehabt. Das macht es natürlich ein bisschen... Ja, keine Ahnung. Man hat natürlich weniger Möglichkeiten, aber es ist schwerer so, also von dem her. Also auf der anderen Insel hat es ja noch ein paar Sachen. Ja. Kaktus. Und was wir noch nicht erwähnt haben, wo mir jetzt gerade in den Sinn kommt, ist, dass es da noch Challenges gibt. Ah, genau. Die könnten wir eigentlich noch irgendwie vorlesen oder so. Oder? Ja, ich habe ja nichts zu tun, also schau ich da mal. Okay. Also es hat 8... Es hat 50! Oh, okay. Ja, haben wir alle 50 gemacht. Das haben wir ja dann. Aber ja, ich lese mal alle 50 ab. Ja, Nummer 1. Build a Cobblestone Generator. Also das haben wir das jetzt haben wir schon gemacht. Geschafft, ja. Ja. Build a House. Das Haben wir noch müssen wir nicht. Bauen. Expand the Island. Wir müssen es vergrößern. Ja, da ist nicht so schwer. Ja, wirklich nicht. Dann Make a Melon Farm. Kommen wir nachher. And a Pumpkin Farm. Dann wären wir schon beim Funktioniert da überhaupt alles mit dieser Version? Ja, also ich glaube, wenn ich mich nicht täuscht habe, hat es auf der anderen Insel ja Obsidian, Melone und Pumpkin. Ja, das kann sein, ja, voll. Seeds. Also ich bin mir nicht sicher, aber ja. Also, das heisst, wir können schon Melone und Pumpkins machen und in die Hölle. Ja, das stimmt. Die Frage ist nur, von wo wenn wir Aber Iron wir brauchen das bekommen. Feuerzeug, ja. Und Flint. Aha, vielleicht Lava. Irgendwie. Ja, auf jeden Fall, ich nehme an, weil ich habe mal ein anderes ähnliches Spiel, eine ähnliche Map gespielt, dass es in der Hölle noch ein paar Inseln gibt. Also das hoffe ich. Da erwarte ich. Also ich habe jetzt meine Holzspitzhacke ist jetzt kaputt gegangen. Soll ich jetzt einen Stein machen, oder was? Ja. Okay. Ich muss einfach den Baum wachsen. Technischer Fortschritt. Ja, da wäre auch noch gescheit. Wir haben zwar noch zwei Sapling, die wir auch noch irgendwo könnten pflanzen, aber Sollte man vielleicht auch machen. Ja, er ist in der Kiste, sonst. Wir haben ja drei, wir haben drei. Ah ja, stimmt, ich habe noch ein paar gefunden. Also, Moment, ich mache jetzt mal. Jetzt geht's Steinfarmen schon viel schneller. Juhui. Oh. Alle Ecken könnt ihr auch abbauen und ich tue dann nachher wieder weitermachen mit den Challenges. Ja. Und wir könnten auch Dinge, was wir auch könnten machen, genau. Wir haben jetzt so viel Stein und mit diesen Steinen kann man theoretisch jetzt eben einfach die Inseln vergrößern und dann kann man zum Beispiel auch, wenn man eine grosse Fläche hat, spawnen dort natürlich auch Monster und so und dann ja. Was auch ein Ziel wäre. Und ja, ich würde mal sagen, ich mache dann weiter, oder? Ja, mach. Also eben, wieso ich mich gefragt habe, dass wir in die Hölle müssen, ist, weil da steht: Make a Reed Sugarcane Farm. Das heisst, wir bräuchten die huere Zuckerrohrdinger da. Aber ich bin mir ziemlich sicher, dass es auf der anderen Insel kein Zuckerrohr gibt. Ja. Und das Wasser müssen wir auch irgendwie vermehren können. Ja, man könnte es ja multiplizieren und das geht da auch nicht wirklich. Das stimmt. Und Oh, ich gang ins Wasser! Mach's kaputt! Ah, wieso gefreut habe gerade dann? Ah. Nein, ernsthaft. Ja, ich hab noch drei Herzchen gehabt. Ja, oh scheiße, das Leben und das Essen wird uns auch noch ein grosses Verhängnis. Ja. Oh nein, das fließt genau da runter in das Loch. Was? Alle unsere Steine könnten einfach da runterfließen und schön dort runter. Super. Ja, okay, ich mach mal weiter. Make a Wheat Farm, das heisst, dann hätten wir wieder Brot. Dann Nummer 8. Es gibt hure viel. Also Make a Giant Red Mushroom. Dann Nummer 9, Craft a Bed. Da werden wir noch ziemlich gut benutzen können. Make 64 Stone Bricks, das heisst Steinbricks da. Ja. Von wo hat man? Moment, wo sind wir? Was? Aha, nein, ja, das ist klar. Die kann man dann in den Ofen stecken, also die normale Steine. Ah ja, und da gehört noch dir. Ja, aber da bräuchten wir ja Stein. Kohle. Ja, oder Holz. Ah ja, Holz haben wir, aber Holz. Aha, nein, zwar, wir haben dort endlich Holz, genau, stimmt. Also Sapling. Kohle bräuchte man eben darum nicht. Das stimmt, ja. Also wie gesagt, Nummer 11 wäre Make 20 Torches, darum brauchen wir eben Kohle. Make Ein Infinite Water Source werden wir wahrscheinlich machen, das hoffe ich. Ja, wenn wir zwei haben. Ja. Crafted Furnace, da werden wir auch ganz dringend brauchen. Ja, da können wir auch. Das ist etwas Einfachste. Und dann, was eher ein bisschen länger wird und ein bisschen unnötiger ist, make a small lake, das heisst so ein See. Hey, Oh, what the brennst. Fuck? Oh, sorry. Oh. Ich kann nicht schauen. Ja, eben, genau das kann auch passieren. Moment, ich mach's jetzt mal zu. Oh, jetzt fließt alles schön da ab und. Ah nein, doch nicht. So. Ja, da jetzt noch ein Stein. Ich tue dann die Steine immer zwischendurch wieder in die Kiste, dass, wenn ich mal würde sterben, dass wir die nicht alle verlieren. Okay. Das ist sehr wichtig, wir sollten nichts im Inventar haben. Zum Beispiel, ich habe auch gerade nichts. Ja, also ich habe nur die Steine, die ich immer gerade auflese, und noch ein Pickaxe, der jetzt der gleich wieder kaputt ist. Und ich würde sagen, sobald die kaputt ist, machen wir etwas anderes. Aber Also, wie gesagt, kleine See müssen wir machen. Dann Nummer 15. Build a platform 24 blocks away from the island for mobs to spawn. Wie der Green Ray ja mal erwähnt hat, kann man ja Monster spawnen. Und ja. Aber wieso das da genau 24 Blöcke muss weg sein, ist ein bisschen fragwürdig, aber Das egal. ist, ja, ich bin ein bisschen in Mongo und gehe immer auf der Minecraft-Wiki-Seite alles lesen und so. Und habe herausgefunden, dass man 24 Blöcke von etwas weg muss, dass Monster spawnen. Heisst, würde man da irgendwie alles dunkel machen, würde nichts spawnen. Ja. Okay, dann make 10 cactus green dye. Heisst, wir müssten von dem Kaktus, müssten wir das in den Ofen stecken, glaube ich. So ist es doch gewesen. Kann sein. Ich habe das noch nie wirklich gemacht. Ich auch nicht. Make 10 Mushrooms, so, das wäre die Suppe. Ja, das kenne ich, ja. Da brauchen wir aber rote und braune Pilze. Ja. Was wir hoffentlich alles in der Hölle finden werden. Ja. Und dort hat es einen Enderman. Nicht anschauen, nicht anschauen. Wo? Oh shit. Aber wir könnten hinter dem Sapling könnte man, glaube ich, anschauen. Aber probier's nicht aus. Probier's nicht wenn wir aus. Es nicht in Frage stellen. Ja. Okay, Eben. dann, ja. Es ist gut, wenn ich da die Insel ein bisschen erweitere. Ja klar. Was du aber lieber machen solltest, ist um den Sapling da unten erweitern. Später. Ja, klar. Und immer, immer, immer drei Steine aufheben. Oder sechs. Ich tu mal sechs einfach so in die Ecke. Da. Ja. Also, dann Nummer 18, Craft 10 Jack-O-Lanterns. Das sind die Da. Pumpkin-Laternen. Genau. Ja. Und hey, der Typ klaut unsere Kaktus. Nee. Doch, der Kakteen in der Hand. Ja, ich sehe es. Vorher ist der Kaktus zwei groß gewesen. Jetzt ist Ja, nur er einer. hat es aber wirklich in der Hand. Der dreckige Typ, du. Hey, wenn wir keinen Kaktus mehr haben nachher, können wir gar nicht alles machen. Oder er tut vielleicht pflanzen. Nein, der Typ ist gerade weg. Nein, nicht im Ernst. Okay. Hoffen wir, dass es wenigstens nochmal wächst, weil dann sind wir am Arsch. Ja, wenn nochmal einer kommt und der zweite auch noch wegnimmt, dann sind wir am Arsch. Ja, also ich würde mal sagen, dann ist es uns erlaubt zu cheaten, ist es das? Ja, wahrscheinlich Weil das schon. etwas Unplantes ist, quasi. Aber ja, so weit kommt es wahrscheinlich gar nicht erst, hoffen wir's. Ja, das hoffen wir. Also die sollten wirklich mal ändern, dass die Kaktus bewegen können. Ich meine auch. Also. Ich tu mal weiterlesen. Also 10 Bücherregale. 10 Brot, was wir jetzt im Moment ziemlich gut gebrauchen könnten. Oder ich auf jeden Fall. Ja. 10 Ender Pearls. 10 Fisch. Kochen. 10 schwarze Wolle. Und wundere mich eigentlich, wie wir das bekommen wollen. Ja, das frage ich mich auch, aber das sehen wir dann schon irgendwie. Ah ja, jetzt weiss ich, wieso Gras so wichtig war, damit diese Viecher spawnen können. Zum Beispiel eben Schöffli und so. Ja. Krass! Unter der Insel hat so eine riesige Säule vom Wasser. Ja. Das heisst, im Notfall, was wahrscheinlich nicht bringen wird, könnte man uns dort retten. Ja, was auch so ist, eigentlich gibt es so einen Cheat, wenn man ja Hunger hat und man runterkommt von der Insel, stirbt man. Und nachher hat man ja wieder voll Leben und wieder voll Ding, aber das ist eigentlich verboten. Also extra runterzukumpen. Und Oh es nein, ich bin funktioniert eh nicht mit dem ausgerutscht. Spawnen. Oh fuck, ich wär fast abgegangen. Okay, ignorieren wir mal das. Also Craft 10 Grey Wool. Graue Wolle, hä? Ja. Also ich nehme an, dass wir dann so ein verdammtes Aquarium bauen müssen. Und dann spawnen dann Squids. Und ah, okay, das ist jetzt wirklich so etwas von unnötig. Jetzt verstehe ich, wieso da überall so viele Ziele sind. Ein hellgraue Wolle, also 10 hellgraue Wolle, eine grüne Wolle, rote, gelbe, pinke, nochmal grüne, aber das andere Grün da. Orange und 10 Snow Golems, 20 Paintings. Oh, Nether-Portal müssen wir irgendwo wie dort hingehen. 5 Gold Ingots. Können wir dann die Dinger farmen. Der Oh, Baum ein ist Baum. gewachsen! Geil! Yay. Ein Baum! Schau mal, ein Baum! Ja, in dem Fall, wir machen also Fortschritt. Aber ich würde mal sagen, wir machen Schnell Abbau. in einem. Nein! Hi. Du bist runtergefallen. Ja. Mit Stein. 6 Steine habe ich, glaube 9 oder so. Nein! Oh. Das Geil. ist gerade Zufall. Das ist jetzt gerade geil. Aber wir sollten schnell alles abbauen, man weiss nie, was die Lava alles verbrennen könnte. Oh, ich habe schon einen Säbling. Schau, ich könnte die Lava in einem Eimer rausnehmen und in die Kiste So tun. Eimer? Wir haben ja einen Eimer. Ah, wir haben einen Eimer! Die Lava am Anfang haben wir in einem Eimer drin gehabt. Das ist natürlich sicher. Aber eben, ich würde sagen, wir machen da mal eine Pause und machen im nächsten Part weiter. Ja. Ich tue noch da schnell Holz abbauen. Gut, dann ja, bis zum nächsten Part. Also tschüss zusammen. Ja, ciao zusammen.